Totem Spezial. Die Harpune kriegen ma nur in, da kriegen ma die Muni in Far Harbor, das wird aber noch a Zeitl dauern, bis ma dort hinkommen. Wir werden uns so eine mitnehmen, damit ma a bissl Muni sparen. Lass ma die Murdstrom-Gaudi auch da. Radio Freedom. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Wo haben wir jetzt unsere Power-Rüstungen hingestellt? Wir nehmen einmal dich. Geh, Preston, du schaust, ha? Da wird ja das Ding in der Höh auch wieder größer, ne? Naja. Was haben wir denn da noch? Das sind alles voll. Schwere Waffen, 80 %. Jetzt überleg ich noch grad, was kennt man noch? Töte einen Gegner im Wettbewerb. 16 Uhr. Ihr hört das Minuteman Radio. Alles ruhig, so wie wir es mögen. Passt auf euch auf, Leute. Es ist so schwierig jetzt. Jetzt ist es schwierig, was wir nehmen sollen. Ah, was ist denn das für ein Schas? Meisterhändler. Noch mehr Munition werden wir brauchen. Mitunter. Gut. Ja, das ist mir jetzt momentan einmal wurscht. Ich brauch jetzt einmal ein paar Ressourcen, tut mir leid. Scheißdreck. Da waren wir zuletzt, gell? Ja. Ah. Es wird schon wieder finster. Na. Ganz schön frech, ha? Was haben wir denn jetzt für Waffen mit? Haben wir irgendwas Größeres dabei? Die letzte Minute. Murdstrom Gaudi. Aber warte mal, wir räumen zuerst die Tankstelle da komplett aus und dann schauen wir weiter. Und überall fliegt was in die Luft. Das ist, na. Das erinnert mich zeitenweise so ein bissel an Mass Effect, an die alte Trilogie. Da is rings um mich aa immer alles in die Luft geflogen. Ah, Ada. Ich hab di lieb. Müssen aufpassen, dass irgendwo a Gunner mit einem Fat Man. Und der Fat Man is so fat, man. Wie lieb sie immer da hiklackelt. Klack, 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 klack. Wer? Durchladen! Der ist da! Ui. Der is legendär. Probieren wir's. Macht ja gar keinen Schaden. Ah ja, glaub ich dabei noch net. Boah! Es geht schon los. Ah, da, Baker. Ja, fester Trottel, ha? Oh! Du Daddel! Da geht's jetzt schon wieder rund. Ach, wie sehr hab ich Quincy vermisst. Gar net. Mann, ich hoffe, auf dich ist ein Kopfgeld ausgesetzt. Da täuscht's di aber. Okay. Shit. Alter. Ich hasse Gunner. Entschuldigung jetzt die Ruckelei, aber der Quincy is so ein Gebiet für mich, das is ein Horror. Mal da speichern. Ich brauch Hättest im Bett bleiben sollen, Lady. Aber so langweilig. Der Gatte tot, keiner, der mich ficken will, also warum soll ich im Bett bleiben? Entschuldigung den Ausdruck, aber es ist so. Ah. Alter, die kleine Mistsau da oben. Komm her da. Drecksputen. Schau dir das an. Wir haben Verluste. Das ist ja nicht mal mehr witzig. Zwischenspeichern. Komm her! Ja, das holen wir uns dann gleich alles einmal. Wo ist denn die Warzen da drinnen? Ada? Ihre Hilfe bei den Reparaturen weiß ich zu schätzen. Mach sie fertig. Da in der Kirche ist noch was. Erledigt sie! Sehr geil, Madame. Oh, okay. Gunner-Harnisch brauchen wir nicht unbedingt. Sturgis Terminal, wissen wir aber eh alle schon ungefähr die Geschichte. Oh, unsere kleine Ada räumt auf, ha? Mir scheint's halt so. Wie gesagt, ich nehm eigentlich nur mehr das mit, was wir wirklich brauchen. Minuteman Outfit. Ja, dann mach, Ada. Ich hinder dich nicht. Bam, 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 bam. Okay, davon haben wir schon zigtausende. Schaut euch das Mädel an. Geil. Ada, ich bin in dich verliebt. Gewaltprotokolle aktiviert. Gewaltprotokoll. Oh. Hier, hier drüben. Wo? Da oben. Ich gebe Ihnen Deckung. Sehr geil. Boah. Hey, Tessa, du alte Nudel, du. Und mein Charakter schießt die 85 Prozent von der Zeit daneben. Saugeil, Alter. Boom, boom, baby! Sehr gut, Kronkorken. Brauchen wir nicht. Nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Da geht's aus. Klamotten mit Kapuze, das hocht sich geil an. Ich hör die Ada nimmer, die dürft wahrscheinlich grad a bissel angeschlagen sein. Ah, da is sie. Was spielt sich denn da unten schon wieder an? Siedler. Siedler. Das interessiert mich jetzt aber net. Einmal Quincy soweit fertig machen. Der steht da oben ganz friedlich. Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Jetzt ist er tot. Oh. Habt ihr das gehört? Gefunden. Auf Nimmerwiedersehen. Richtig, auf Nimmerwiedersehen. So. Erinnert Sie das an bessere Tage, Ma'am? Mag sein, Ada, mag sein. So, auf wieder. Wo ist denn? Wo ist denn der Gunner, der da herumgestanden ist? Ja. Reichweite. Baseballhandschuh. Haben wir das alle Gunner ausgeschaltet? Matt Peabody, okay. Ja, das interessiert mich jetzt net. Nö. Selbstdiagnose abgeschlossen. Ich freue mich, melden zu dürfen, dass ich in nächster Zeit nicht auseinanderfallen werde. Brav, Ada, brav. Jetzt da. Geschafft. Eigentlich bin ich nur mehr wegen dem Schas da herum. Nachricht an Robert Cooper. Bobby, das haben wir doch schon besprochen. Wenn du was mit deiner verdammten Stiefschwester anfangen willst, ist das dein Bier. Aber du redest im Schlaf. Vielleicht redest du über Baseball oder du singst irgendwelche Fernsehmusik. Oder du erzählst von den drei Leichen, die Colin O'Malley in einem der Bunker von Arlington Greens vergraben hat. Willst du das Risiko eingehen? Ich sicher nicht. Tut mir leid, Robert, aber das Mädchen muss weg. Eddie Winter, Ende der Aufnahme. Jetzt is das Problem, wo is Arlington Green in Boston? Schaufeln hätt ma ja genug mit.